السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Wir sehen auf der Welt, dass die Menschen im Materialismus immer weiter versinken. Sie streben nach weltlichen Gütern und es gibt ein Chaos und ein Wettrennen, um sich weltliche Güter anzueignen. Ein Rennen darum. Gott und Glaube gelten als zweitrangige Dinge. Und es gibt solche Menschen auf der Welt, und ihre Anzahl wächst und wächst, die sogar die Existenz Gottes vollkommen verleugnen und den Glauben als etwas Unsinniges, Gott bewahre, ansehen. In einer solchen Zeit gibt es aber auch solche Menschen, die auf der Suche nach Gott, die immer auf der Suche nach Gott sind und den Glauben suchen, der zu Gott führt, der in der Lage ist, oder sind Menschen, die einen lebendigen Kontakt zu Gott herstellen möchten. Sie wollen wissen, was die wahre Religion ist. Sie suchen nach der wahren Religion und möchten dieser folgen. Dafür beten sie, dafür sind sie unruhig. Und sicherlich ist es so, dass wenn ein Mensch, ein rechtschaffener Mensch, mit Schmerz auf der Suche ist, dann leitet Allah diese Menschen und gibt ihnen Rechtleitung und zeigt ihnen den rechten Weg. Es gibt verschiedene Wege, durch die Allah ihnen Frieden schenkt und die Möglichkeit gibt, den wahren Glauben zu verstehen. Er lässt ihren Glauben und ihre Überzeugung steigen, um die Nähe Gottes zu erlangen und seinen Glauben zu verstehen, hat Allah in dieser Zeit gemäß seinem Versprechen den wahren Diener des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam als verheißenen Messias und Imam Mahdi geschickt, mit diesem Rang geschickt und der Welt gesagt, dass ihr euren wahren Schmerz, wenn er wahr ist und aufrichtig ist,
dann könnt ihr Ruhe und Zufriedenheit finden, indem ihr das treue Gelübde gegenüber dem verheißenen Messias leistet, indem ihr die Nähe Gottes sucht und die wahre Rechtschaffenheit und den wahren Gottesdienst findet und seht, wie eure Gebete erhört werden. Allah hat durch verschiedene Mittel und Wege, wie ich gesagt habe, den Menschen, die Schmerz besitzen, gibt Allah Rechtleitung auf verschiedene Art und Weise und lässt ihren Glauben stark werden. Die Vergangenheit der Ahmadiyya Muslim Jamaat und auch die Gegenwart dieser Jamaat ist voll mit solchen Ereignissen. Und täglich passieren solche Ereignisse in Städten und Dörfern und Ländern der Welt. Ereignisse, die nicht nur diesen Menschen, die neue Rechtleitung gefunden haben und sich der Jamaat des verheißenen Messias anschließen, die nicht nur den Glauben dieser Menschen stärken und ihnen Standhaftigkeit gewähren, sondern auch ein Mittel dafür sind, um alten Ahmadis und den gebürtigen Ahmadis, um ihren Glauben zu stärken. Und das sind Mittel, um den Rang des Glaubens dieser Menschen zu stärken. Ich möchte einige solcher Ereignisse erwähnen, wie Allah durch seine Segnung Menschen recht leitet, nur durch seine Segnung und Gnade. Amir Sahib von Gambia schreibt, dass in Niamina East District eine Frau, Schwester Kanifati, die 65 Jahre alt ist, seit 10 Jahren einen Schmerz im Fuß hatte und nirgendwo es die Möglichkeit gab, sie zu behandeln. Aufgrund dieses Leidens hat sie nicht einmal die Möglichkeit gehabt zu laufen. Es gibt eine Stadt Bansang, dort ging sie und zufällig sah sie dort meine Freitagsansprache in MTA. Als sie in ihrem Dorf zurückkehrte, träumte sie, dass du im Fernsehen jemanden gesehen hast, dem du folgen solltest, denn er wird dir den Weg der Erlösung zeigen. Und diese Frau machte Bett nach diesem Traum. Sobald sie das Bett gemacht hatte, schreibt Amir Sahib, das hat sie erzählt, dass der Schmerz in ihrem Fuß wegging. Und sie deswegen sich in ihrem Glauben stärkte und im ganzen Dorf macht sie Tabligh und sagt den Menschen, wie Allah ihren Schmerz aufgrund der Zugehörigkeit zur Ahmadiyya Muslim Jamaat entfernt hat. Allah hat die Macht, dass er aufgrund irgendeiner Tugend, die jemand begeht, ein Mittel zu zeigen, um diesen Menschen Rechtleitung zu gewähren. Ein weltlich gesinnter Mensch könnte sagen, dass diese unwissende Frau eines Dorfes ist und sie vielleicht sich das nur einbildet. Aber jener, dem Allah den Schatz des Glaubens gewährt und ihm Standhaftigkeit gibt, er weiß, dass diese weltlich gesinnten Menschen dumm und verrückt sind.
die so etwas behaupten. Genauso in Burkina Faso, ein Land in Westafrika, ein französischsprachiges Land in der Nähe der Wüste, Sahara. Und ein Teil dieses Landes ist von der Sahara abgedeckt. In diesem weit entfernten Land schauen Sie, wie Allah die Menschen recht leitet. Das Land ist nicht nur weit weg, sondern in diesem Land sehen wir, dass in einem ganz kleinen Dorf dieses Ereignis passiert. Der Mubaligh in Charge schreibt hierzu, dass ein Freund der Jamaat Lio-Region, Herr Sawadu, nach der Jalsa Salana Deutschland die Ahmadiyyat akzeptierte. Und er sagt, dass er regelmäßig den Radiosender der Jamaat hörte, und wenn ein Mensch kam, um Tabligh zu machen, kümmerte er sich immer um die Menschen und gab auch die Möglichkeit, Tabligh zu machen. Er war selbst kein Ahmadi, aber er hatte Ahmadis als Freunde und hatte Sympathien mit Ahmadis, die Maulvis erfuhren ließ. Und er sagt, dass die Maulvis zu mir kamen und sagten, du darfst nicht Ahmadiyya-Radio hören und du sollst auch nicht Ahmadis treffen, denn diese werden deinen Glauben kaputt machen. Er sagt, aufgrund dieser Aussagen der Maulvis traf ich die Ahmadis nicht mehr und hörte auch das Ahmadi-Radio nicht mehr. Nach einer Zeit geschah es, dass ich auf einer Reise war und in eine Moschee kam, um dort zu beten, in einem kleinen Dorf, und das Gebet hatte schon begonnen. Und ich machte schnell Wusu. Und in dieser Zeit kam auch eine andere Person in die Moschee und sagte, das ist ein Dorf der Ahmadis und das ist die Moschee der Ahmadis. Er sagte, dass ich diese Menschen vermeiden wollte und dass ich jetzt hier gefangen war, und ich machte langsam Wusu, dass das Namaz beendet werden würde und ich alleine mein Gebet verrichten würde. Er musste aber beten, und es war Allahs Wille, dass irgendeine gute Tat von ihm Allah gefiel, dass er ihm Rechtsleitung geben wollte, und er musste in unsere Moschee beten. Er sagt, dass in der gleichen Nacht er im Traum sah, dass eine große Masse dort war und dass er diese Masse verdrängen möchte. Und tausende Menschen stehen bei ihm und er fragt eine Person, wer ist diese Masse, die um diesen Menschen drumherum steht? Und er antwortet mir, das sind die gleichen Menschen, denen du zuhören solltest, aber die Maulvis haben dir den Weg versperrt. Und daraufhin wacht er auf und er sagt, dass dieser Traum einen solchen Eindruck hinterließ, dass er wieder mit den Ahmadis begann zu kommunizieren, und er rief den Murabi Sahib an und sagte, ich möchte Bait machen. Und der Murabi Sahib sagte, komm zum Mission House, und ich kam zum Termin und alle schauten Fernsehen. Und er sagt, ich sah auch im Fernsehen und ich war erstaunt, denn im Fernsehen war genau das, was ich im Traum gesehen hatte. Und Murabi Sahib sagte, das ist die Jalsa Salana.
Das ist die Abschlussrede der Jalsa Salana und unser Kalif spricht darin. Und ich sagte zum Rabbi Sahib, ich möchte sofort Bett machen, ich schwöre bei Gott, genau das habe ich im Fernsehen gesehen und genau diese Person habe ich im Traum gesehen. Durch die Segnungen Gottes ist er mitsamt seiner Familie Ahmadi und lädt auch andere Menschen im Dorf zur Ahmadiyyat ein. Ein Mensch, der diese persönlichen Erfahrungen gemacht hat, und Gottes Rechtleitung gefunden hat, ist sicherlich in seinem Glauben sehr stark und wird immer stärker. Viele Menschen schreiben mir Briefe und sagen, dass sie von Gott Rechtleitung und Zeichen bekommen haben und Bett gemacht haben. Und unseren Glauben kann niemand erschüttern. Wir brauchen auch keine weiteren Beweise. Es gibt Menschen, die in ihrer Gegnerschaft so festgefahren sind, dass sie gar nicht zuhören möchten. Aber es gibt auch Menschen, die nicht so stolz und hochmütig sind und die menschlich sind und haben eine gewisse Menschlichkeit. Solche Menschen, die keinen Hochmut besitzen und Menschlichkeit besitzen, werden von Gott recht geleitet. Und wenn sie dieser Rechtleitung folgen, dann bekommen sie die Segnungen Gottes. Genauso geschah es mit einer Person aus Syrien. Und dieser Mensch war zuvor in seiner Gegnerschaft sehr weit fortgeschritten. Aber Gott, er suchte nach Rechtleitung und er wurde darauf aufmerksam gemacht, Gottes Rechtleitung zu suchen, und Gott leitete ihn. Ahmad Sahib aus Syrien, er sagt, dass ich mit Ahmadis zu tun hatte und viele Ahmadis kannte, auch zu Hause mit Ahmadis zu tun hatte. Und ich fand viele Dinge sehr gut, die sie sagten. Aber obwohl ich an vielen Dingen glaubte, war ich, was den Tod Jesu anging, sehr hartnäckig, denn ich wartete auf den Messias, der vom Himmel herabsteigen sollte, und hatte den Wunsch, mich mit Jesus, mit dem Messias zu verbinden, in seine Armee zu gehen und Baitul Maqdas zu befreien, das Heilige Land zu befreien. Und meine Träume wurden vernichtet, als ich erfuhr, dass Jesus nicht vom Himmel herabsteigen sollte. In einem Haus waren einige Ahmadis versammelt und es wurde über den Tod Jesu gesprochen. Und ich sagte, ich schwöre bei Gott, hört auf, ihr Ahmadis, irgendetwas Negatives über den Tod Jesus in meinem Hause zu sagen. Und hört auf, mit mir darüber zu sprechen. Und Ghazak Sahib, ein Ahmadi, sagte, ich habe auch einen Wunsch, ich habe auch eine Bitte. Bitte beten Sie zu Gott, dass er Sie recht leiten möge. Und er sagte, das gefiel mir sehr, dieser Vorschlag. Und ich fing am gleichen Abend an, Gott anzubeten, anzuflehen. Als ich nachts schlief, sah ich im Traum, dass ich auf eine Anhöhe in Richtung einer Anhöhe reise, und es kommt auf dem Weg ein Boden und ich spüre, dass dieser Boden mich in eine Schlucht führen wird. Aufgrund dieser Sorge, in dem Zustand dieser Sorge, sehe ich eine Person, die mich an der Schulter passt und sagt, oh Abu Hassan, komm nicht hierher,
und du sollst wissen, dass Jesus schon gestorben ist. Und er sagt, schau, geh nun diesen Weg. Er sagt, als ich aufwachte, sagte ich zu meinem Ahmadi Bruder, ich möchte Motazil Ghazal Sahib treffen. Und als wir beide zu ihm kamen, sah ich ein Bild an der Wand und er zitterte und fragte, wer ist das? Er sagte, das ist das Bild des verheißenen Messias und Imam Mahdi a.s. Als ich das hörte, sagte ich möchte sofort Bett machen. Denn dieses Foto ist genau das Foto von dem Menschen, der mich im Traum an der Schulter fasste und befreite von dem zerstörerischen Boden, der mich hineinstürzen lassen wollte. Ich habe gesagt, dass Allah die Menschen durch verschiedene Mittel Wege zeigt, um Rechtleitung zu finden. Mal durch Tabligh, mal durch Träume, mal durch andere Mittel, mal indem die Ahmadiyya Muslim Jamaat, indem er ein Buch über die Ahmadiyyat erhält und dieses liest, mal indem er von den moralischen Eigenschaften der Ahmadis angetan ist. Es gibt viele Menschen heutzutage, die aufgrund von MTA den wahren Islam erkennen. Ein Mubalik Silsila aus Benin schreibt, dass ein Götzendiener, der ein Fürst eines Dorfes war, dass man Tabligh machte und er die Ahmadiyyat akzeptierte. Das Herz, das voller Götzendienst war, wurde zu einem Herz, welches einen Gott anbetete. Und nicht nur dies, sondern er lud auch andere Menschen zum wahren Islam ein. Und als in seinem Ort eine Moschee eröffnet wurde, da hielt er eine Rede. Und ich möchte daraus zitieren, aus seiner Rede. Und dieser Chief, dieser Fürst, der erst ein Götzendiener war und den wahren Islam fand, sagt, ich weiß nicht, wieso die Räder Ahmadis die Ahmadiyyat verfolgen. Die Ahmadiyya Muslim Jamaat ist die einzige Gemeinde, die den wahren Islam verbreitet in der ganzen Welt. Ich war bis vor einem Jahr noch ein Götzendiener und der Fürst der Götzendiener, ein Muballigh der Jamaat Ahmadiyya, ließ meine Gedanken völlig verändern und ich erkannte das wahre Gesicht des Islams und nahm den Islam an. Wenn die Jamaat Ahmadiyya Christen und Götzendiener zum Islam führt, was habt ihr denn dagegen? Er sagt, dass diese Moschee für alle Menschen offen ist. Auch wenn ein Christ in diese Moschee kommt, wird er herzlich willkommen geheißen und nicht daran gehindert zu kommen. Ihr sollt nicht Feindschaft sehen und hereinkommen und schauen. Hier seht ihr nur Liebe und Frieden und Brüderlichkeit. Die Ahmadiyya Muslim Jamaat möchte nur Gutes und Wohl für die Welt. Und er sagte, ich möchte, dass ich hier ein Haus in der Nähe der Moschee errichte und jedem, der hier kommt, sage, dass die Ahmadiyya Muslim Jamaat der wahre Islam ist. Auf der einen Seite gibt es diese Oberhäupter und Fürsten, die im Namen des Islams Fitna verbreiten, Unruhe verbreiten, die voller Hochmut sind, die aufgrund ihrer persönlichen Egoismen Muslime gegeneinander kämpfen lassen und Blut fließen lassen von Muslimen. Auf der anderen Seite gibt es Menschen, auch einen Götzendiener, den Allah segnet und indem er ihm den wahren Islam zeigt und zu einem Mittel macht, den wahren Islam zu verbreiten und Unruhe und Fitna zu beseitigen. Er steht auf und tut dies. Das ist Allahs Praxis. Und wenn der Mensch demütig ist, dann segnet ihn Allah. Wenn er aber hochmütig ist,
dann kann er 1000-mal beten, dann kann er 1000-mal Gebete verrichten oder Bittgebete an Gott richten und denken, dass er recht geleitet ist, aber er wird keine Rechtleitung von Gott bekommen. Wenn die Menschen dem verheißten Messias al-Islam gehorchten und Beten machen und den wahren Islam kosten, wie verändert Gott dann ihren Zustand? Allah, wie leitet Allah sie recht? Und wie gehen sie in der Opferbereitschaft voran? Dazu schreibt einer unserer Muballighin, dass er in Kamerun war auf einem Besuch und ein ehemaliger Soldat, ein Veteran, machte das Bet und schloss sich der Ahmadiyya Muslim Jamaat an und er gehört dem Binmon-Stamm. Und vor 2 Jahren geschah es, dass der Sultan von dort auch an der Jalsa Großbritannien teilnahm, auf diesem Stamm. Und er sagte, ich ging nach Kamerun und traf ihn. Und er sagte, er möchte der Jamaat ein Grundstück für die Moschee geben. Er sagt, dass ich und der Sadr Jamaat dorthin gingen, um das Grundstück zu besichtigen. Und wir sahen, dass er schon einen Keller errichtet hatte. Und über diesen Keller wollte er ein Haus bauen. Und er sagte, dass mein Vater schon verstorben ist. Und er kam im Traum zu mir und sagte, du sollst hier nicht ein Haus errichten, sondern eine Moschee errichten. Und ich habe beschlossen, dass ich hier dieses Grundstück der Jamaat gebe, damit sie hier eine Moschee errichten können. Das ist ein großes Grundstück, ungefähr 1000 Quadratmeter, und dort wird eine Moschee gebaut, ungefähr 1000 Quadratmeter. Ein weiteres Ereignis, wie die Menschen, die den Schmerz für den wahren Islam besitzen, ganz weit weg wohnen und wie Allah die Gebete einer solchen Person erhört. Und wie zu ihm ein Ahmadi Muballigh kam, aus der Elfenbeinküste ein Muallim schreibt, dass in der Elfenbeinküste in einem weit entfernten Dorf, Yaufkuru, Saidu Sahib berichtet, dass in seinem Dorf der Islam durch seinen Großvater kam. Durch seinen Großvater nahm das Dorf den Islam an, aber langsam entfernten sich die Menschen vom Islam, bis der Islam nur noch dem Namen nach übrig geblieben war, wie es auch bei anderen Muslimen der Fall ist. Und dieser Saidu Sahib sagt, ich betete oft, dass Allah solche Mittel schafft, dass die Menschen dem wahren Islam folgen. Während des Ramadan 2016 betete ich und weinte. Ich betete voller Schmerz. 1-2 Tage danach kam ein Muballigh der Jamaat Ahmadiyya in unser Dorf und stellte die Jamaat vor. Und er sagt, dass dies sehr glaubensstärkend für mich war, dass in unserem entfernten Dorf ein Da'ilallah, ein Einlader zu Gott, die Botschaft des Islams hergebracht hat. Während dieses Besuches von Murabbi Silsila wurden 55 Menschen hatten die Möglichkeit, die Jamaat zu akzeptieren. Und er sagt, Said Saab, wir sind heute, aufgrund der Jamaat Ahmadiyya, haben wir die Möglichkeit, dem wahren Islam zu folgen. Schauen Sie, wie in den fortgeschrittenen Ländern die Menschen den Glauben vergessen und hinter weltlichen Dingen herlaufen und einen Wettlauf machen. Und auf der anderen Seite in weit entfernten Dörfern
in Afrika, wo es vielleicht nicht einmal Straßen gibt, die zu seinem Dorf führen, die die weltlichen Mittel nicht kennen, aber sie haben einen Schmerz im Herzen und sie beten voller Schmerz, dass der Islam hier nicht mehr übrig geblieben ist. Schick jemanden, der uns die wahre Lehre des Islams zeigt und sagt, was die wahre Lehre des Islams ist. Und durch die Vorherbestimmung Gottes kommt ein Diener der Ahmadiyya Muslim Jamaat des verheißenen Messias und gibt ihnen die Lehre des Islams. Denn heute gibt es nur jener kann der Welt den wahren Islam zeigen, der an den verheißenen Messias geglaubt hat und durch ihn die Wahrheit des Islams akzeptiert hat. Es ist die Aufgabe von jedem von uns, dass wir mit einem Schmerz vorangehen und die Lehre des Islams in der Welt verbreiten und dafür beten und dafür Versuche unternehmen. Es gibt viele Organisationen und Institutionen und Gruppen, die sich vorgenommen haben, im Namen des Islams zu agieren, die Tablighi Jamaat beispielsweise. Aber fast jeder und jede Institution rennt hinter ihren eigenen egoistischen Zielen her. Sie sind bereit, andere des Kufrs zu bezichtigen. Wie wollen sie dem Islam dienen? Diese Aufgabe haben heute nur die Diener des verheißenen Messias al-Islam, die wahre Botschaft des Islams zu verbreiten. Allah ebnet uns die Wege. Durch Träume gibt er Rechtleitung, durch andere Wege. Wenn wir die Pflicht gegenüber dem Bait erfüllen wollen, dann müssen wir Helfer des verheißenen Messias al-Islam werden. Wie sollten wir nach dem Bait sein? Was sollten wir nach dem Bait tun? Dazu sagt der verheißene Messias al-Islam, das Bait gibt euch nicht eine theoretische Segnung, sondern die Segnungen, die der verheißene Messias mit dem verheißenen Messias verbunden sind, die erhaltet ihr nicht nur durch Worte, sondern ihr bekommt diese, wenn ihr euer eigenes Ego beiseite legt und voller Aufrichtigkeit euch mit Gott verbindet. Die Heuchler hatten keine aufrichtige Bindung mit dem heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam und blieben ohne Glauben. Sie hatten nicht wahre Liebe entwickelt und das oberflächliche La ilaha illallah brachte ihnen nichts. Es ist wichtig, diese Bindung zu stärken. Ihr sollt die Bindung der Aufrichtigkeit stärken, soweit es möglich ist. Sollt ihr wie euer Führer sein in seinem Glauben und in seiner Praxis, der, an den ihr geglaubt habt. Ihr sollt versuchen, wie er zu werden, denn man weiß nicht, wie lange man leben wird. Man sollte sich bemühen, schnell in Richtung Gottesdienst und Aufrichtigkeit zu gehen und immer sich überprüfen, wie man das Leben verbringt. Möge Allah jenen, die neu dazukommen, im Glauben stärken lassen. Mögen sie in ihrem Glauben und in ihrer Lehre Fortschritte erlangen. Und möge dieser Funke des Glaubens, der in ihren Herzen gekommen ist, durch die Akzeptanz der Ahmadiyyat und des wahren Islams, mögen sie hierin wachsen. Möge Satan sie niemals irreleiten und möge Allah ihnen immer Standhaftigkeit geben. Und wir, die alte, gebürtige Ahmadis sind, möge Allah auch uns in unserem Glauben wachsen und stärken lassen und immer weiter erleuchten lassen. Möge Allah uns die Kraft geben, den Glauben, die Bindung mit Gott zu stärken, und mögen wir niemals
zu einem Stolperstein für Neue werden. Wir sollten nicht zufrieden damit sein, dass wir alte Ahmadis sind, sondern wir sollten den Sinn des Bäts erfüllen. Wir sollten nicht nach weltlichen Gütern streben, sondern das Wohlgefallen Allahs suchen. Und wir sollten sehr bald den wahren Islam, möge Allah uns die Kraft geben, dass wir bald den wahren Islam in der Welt sehen, wie er sich verbreitet, damit wir der Welt zeigen, dass das, was ihr als gefährlich für die Welt erachtet, das ist der Weg der Erlösung für euch und für die Welt. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.